Das erste Spiel haben wir gewonnen mit 3:0. Jetzt wird angestoßen zum Getränkspülen. Es steht 1:1, jetzt kommt die Entscheidung. Und jetzt. Aha. Da ist was im Weg. Super! Das ist es! Halt die Schwarze, ein paar Meter vorbei. Aha, so ist es. Ja, das ist auch schön. Ja. Bitte schieß! Oh, mach du, mach du. Jetzt schieß, also, jetzt will ich dich. Was? Oder? Das ist so gut, Toni. Die Daumen brennen, komm, schau. Jetzt wieder ein Beispiel einmal. Friede! Friede! Sabine, ja. Hey, schieß, du. Wieso schon die Biene? Für die Zubi. Was ist das? Ja, bravo! Wahnsinn! Super! Erich, haben wir wieder einen Chicken gekriegt? Die Hosen, ne? Schau mal, Alfred, dass die Hosen so Hosen jagen, gell? Ja, sagst du mir, schwach schießen. Aua! Wesi! Wesi, wir holen die Mittelbank auf. Wesi, heut gehen wir nimmer ab. Ja, ja. Du musst schön einteilen, sag, wer schießen gehen soll. Du musst einteilen. Kind denkt, ich leg da ruhig schauen, mein Geld. Warte mal, wer meint, der weiter schießt. Kind denkt, die Leute denken, die können zusammen. Aus in die Mitte, entweder kommst vorbei oder machst auf. Ah, falschen Stock erwischt. Ja, schau. Meiner, meiner dabei. Ja. Anders ist schon wieder. Und wieder vorn drauf. Weiter geht's. Ach so. Gespitzten Franz heißt das auch wurscht, oder? Ja, ein lustiger. Puffi, wieso sagst du nicht, wer schießen soll? Geh! Doch! Nein, da müssen sie gehen. Halt, der passt aber. Passt schon. Der passt schon. Ja! Na, siehst du. Tiger! Hallo! Scharf nicht! Boah. Ja, tschüss. 4 Meter. 4 Meter. Mehr Trinker. Ganz genau. Jetzt am Ende. Jetzt, ja, genau. Ah, wieder hier schon raus. Ja, der passt gut. Passt hier. Du bist der Denkischer, ja? Und was da geht? Auge! Weiß jeder, weiß. Also, muss ich gleich scharf aus. Jetzt hier mein Stück. Scheiße. Kein Wunder, dass der Stock. Boah, ist der gleich meinen anschupfen jetzt. Meiner werden ja anschupfen. Oh. Schiebung! Au, au. Meinen anschupfen. Gehen drauf, na, Udi, wieder. Wurscht, wenn ich am Stock komm, jetzt, ja. Du, Puffi, du sachst aus, ja. Puffi. Hans, du magst das wieder. Na, setz dich, Hans. Hau auf, in meiner Wärme. Ich mein, der Puffi sachert aus dort. Au, ja. Ja, was ist da? Geh weg, geh weg. So, Puffi, schieß du aus, bitte. Ja, jetzt ist scheiße. Jetzt ist. Er sieht ja, wo er aussieht mit seinem Stöckle. Aussehen tust und sonst magst. Ah, mein Lieber, aber schön. Das ist dein Schuss. Nicht selber aus. Nee. Das geht nicht. Meiner, das ist meiner. Au. Ah, halt mein Bein. Ja. Ja. Ah! Da, das ist der Daumen schon wieder dahin gewesen. Schon wieder mein. Du, bist du so lieb und haltest ein bisschen die Kamera da? Wenn du, ja, ich werd schießen auch. Siehst du, da einfach so herhalten, gell? Filmst du, oder? Ich werde auch schießen dann. Ja, ist Videolauf, gell? Okay. Bitte. Ah, geht ja auch wieder an. Au, geht der hier auch vor der Wand. Was ist jetzt? Oh! Muss ich gar nicht. Danke einmal. Jetzt haben wir so schön Schuss gemacht. Aber jetzt ist kein schwerer Schuss mehr. Ein Stück geht der zu. Ja, ich brauch den gar nicht auf jetzt. Ah, ist der erste weg. Was war denn los mit dir? Aber wurscht, weg in den ersten da, scheißegal. Ja. Das ist auch kein Schuss gewesen. Das ist die Zauberei. Aber jetzt. Ah, das ist dankbar. Der Harry hat jetzt selber für uns geschossen. Ja. Strenges Regiment. Strenges Regiment. Sehr wurscht, wo ich anfange, gell? Heute ist meiner dabei. Wie lange hocken sie umeinander alles noch? Jetzt, Manfred, so machen wir zwei Schuss, gell? Stock wegschießen, ja. Die Mami! Gelben Frau wegschießen. Ja, die Mami sollte wieder alles richten, gell? Auf die Augen. Ja, gut so. Der hat sich Ja. Jawohl, passt! Super! Passt, das ist der erste weg. Sind die Ringe geflogen jetzt? Ah, schön hin, ja. Ja, freilich. Der Ring auch. Einer ist auch da raus irgendwo. Ja, das ist teuer. Stuckig gemacht. Hört ihr weg, gefährlich. Ruhig zu, ja. Franz, bitte, jetzt brauchen unbedingt einen Schuss. Ja? Ah, schau mal. Aber wieder Glück gewesen, rausgefahren. Aber jetzt war längst nicht mehr gewesen. Einer geht noch. Die gröbe Gefahr haben wir noch. Ja, aber weg. Ja, schau vor. Hallo. Ja, wenn alles zu ist, sonst sterbt man. Dann sterbt man. Stehen bleiben. Da darf ich nichts anziehen. Klamotten musst du. Genau wie er gesagt hat, schau. Ah, selber da. Am Arsch hier. Ja, Albert, selber. En richtigen derwischt. Mit dem Gormatzen. In der Krocke drei Gormatzen, gell? Wer steht dort vor sich? Hier ist der Chef. Rechts von Kassier. Liegen gleich auf den Federstrick. Das ist ja gar nicht so. Sollst du dort stehen bleiben, ruhig. Ja, passt. Links. Alfred, da meint die Weh. Echt, oder was? Noch nicht da. Muss selber schauen, wo er überhaupt, wo er überhaupt ist. Mei, da kommt noch ein Eischätz da. Frank. Mein Gott, was hat denn der für Öl daheim? Ja, wo hat der für Öl daheim? Eine kleine Runde zahlen. Hat er nix gewusst halt, gell? Ach so. Jetzt musst du selber machen. Jetzt hat er ihn auch schön hingestellt. Und jetzt flieg er um auf die Tauben. Das ist ja was für die Faschingshochzeit in Schönau. Aufpassen, dass der Klacks nicht abmacht. So ist ja schön. Ah, kein Reis in mich Frau wieder, heißt. Halt, nicht zu weit. Da ist auch noch, ha? Ja, ja, jetzt ist er mehr. Was? Wo ist Bayer? Ein Stock jetzt, ne? Ein Stock jetzt, aber. Ich bin nix her. Was? 1,5 Zentimeter. Das glaub ich sowieso nicht. Falsch gemessen. Da hat sicher mehr gefehlt, das ist auch schwer. Ja, na, alles. Millimeter. Ja. Voll im Kaudel. Scharf dran, oder? Jetzt komm ich. Oh, jetzt ist ausgefahren. Was, was? Was, was? Also, jetzt steht's 1:1. Irgendwann. Wir haben schon 1:1 gehabt. Ja, ein Durcheinander. Schieß meiner auch bitte aus. Ja gut, also 1:1 ist jetzt richtigerweise.